Hi, ich bin Norman von Guitar School. In diesem Video geht es um die grundlegenden Anschlagtechniken an der klassischen Gitarre und im Fingerstyle. Viel Spaß! Wenn wir nach unserem Instrument gefragt werden, kommt meistens noch die Frage, welche Gitarre spielst du? Western-Gitarre, E-Gitarre, Flamenco-Gitarre, Luftgitarre oder selten die klassische Gitarre. Welche Gitarre spielst du? Schreib es mir unten in die Kommentare. Heute geht es um die klassische Gitarre, die Technik der klassischen Gitarre. Die klassische hat viele Vorteile, zum Beispiel der süße Klang. Oder durch das Zupfen mit mehreren Fingern das mehrstimmige Spiel. Und was mir am meisten gefällt, der intime, warme Klang und die verschiedenen Klangfarben. Heute geht es um etwas Grundlegendes, der Anschlag mit den Fingern an der Gitarre und die Haltung der rechten Hand. Es gibt zwei grundlegende Anschlagarten. Zum einen Apoyando, der gestützte oder angelegte Anschlag, und zum anderen Tirando, der freie Anschlag. Wie das genau funktioniert, zeige ich dir jetzt genauer, und im Anschluss gibt es noch zwei Übungen zum Umsetzen in die Praxis. Für beide Anschläge legst du die Hand in der sogenannten Grundstellung auf die Saiten. In der Haltung kannst du beide Anschläge, alle notwendigen Bewegungen der Finger und der Hand ausführen. Dazu legst du den Daumen auf die tiefe E-Saite, circa in der Mitte vom Schallloch. Der soll spielbereit liegen, nicht hier drin oder irgendwo, sondern spielbereit. Dann Zeigefinger auf die dritte Saite, Mittelfinger M auf die zweite und Ringfinger A auf die erste Saite. Die Hand bildet die Form eines O's, so als ob du einen Tennisball in der Hand hältst, ganz natürlich. Zuerst spielen wir mit dem Zeigefinger. Der Daumen bleibt liegen, die anderen Finger kannst du von den Seiten heben, ganz entspannt. Der Zeigefinger übt Druck auf die dritte Saite aus. Der Druck wird immer größer, bis die Saite über den Nagel oder die Fingerkuppe rutscht. Der Finger landet dabei auf der Nachbarseite und nimmt sofort wieder den Druck von der Nachbarseite. Der Druck geht hier in Richtung Gitarrendecke, nicht von der Gitarrendecke nach außen. Das würde dann schlecht klingen. Mit dem Mittelfinger. Stell dir einfach vor, du streichst über die Saiten. Nur auf einer Seite. Jetzt mit beiden Fingern abwechselnd Zeigefinger I, Mittelfinger M. Der Wechselschlag. Wenn du Apoyando beherrschst, kannst du schon einige Stücke spielen. Was du alles spielen kannst, zeige ich dir im Online-Kurs Gitarre Elementar 1, der Kurs zum Buch. Ich verlinke dir beides unten in der Beschreibung. Weiter geht's mit dem nächsten Anschlag, und zwar Tirando, das berühmte Zupfen an der Gitarre. Für den Tirando-Anschlag starten wir wieder von der Grundstellung. Daumen bleibt auf der 6. Saite. Nun spielen wir die Saite, die G-Saite, die dritte Saite an und streifen dabei knapp über die Nachbarseite hinweg, ohne die Nachbarseite zu berühren. Du baust Druck in Richtung Gitarrendecke auf und machst eine Bewegung ähnlich einer Faust. Also der Finger zeigt hier in Richtung Handinnenfläche. Viele machen den Fehler, dass sie
die Saite von der Gitarre wegziehen. Das ist genau das Gegenteil. Wir spielen in die Gitarre hinein und versuch einfach einmal eine Faust zu machen, ganz entspannt, die Hand hängen zu lassen. Genau das ist die Bewegung. Mittelfinger, Ringfinger. Apoyando, tirando. Apoyando, tirando. Ich mache jetzt extra eine übertriebene Bewegung, damit du den Bewegungsablauf besser sehen kannst. Das Zupfen wird übrigens in dem zweiten Teil vom Kurs näher erklärt. Im Kurs lernst du auch das Spielen nach Noten, das ja fast dazugehört zur klassischen Gitarre. Und ja, du wirst sehen, es muss nicht eine Qual sein, sondern es macht wirklich Spaß, deine ersten Notenzeilen dann mit Leichtigkeit zu spielen. Wenn du nun beide Anschläge ausprobiert hast, geht es weiter zur Übung, die Apoyando und Tirando in einer Übung verbindet. Ich nehme sie zum Beispiel immer zum Aufwärmen und ja, auch zum Schärfen deiner Technik eignet sich die Übung hervorragend. Viel Spaß! In der ersten Übung spielen wir dreimal Apoyando und dreimal darauf folgend Tirando auf der dritten Seite, auf der zweiten und dann auf der ersten und wieder zurück. Wir starten mit dem Zeigefinger im Apoyando-Anschlag. Tirando. Gehen weiter, zweite Seite. Im idealsten Fall klingt der Apoyando-Anschlag gleich wie der Tirando-Anschlag. Die zweite Übung ist ebenfalls sehr wichtig für die Entwicklung der rechten Hand. Es geht ums Seitenwechseln beim Wechselschlag, ja, das Walking, das Gehen. Auch eine Spitzenübung, die mir sehr dabei geholfen hat, Skalen und schnelle Läufe auf der Gitarre spielen zu lernen. Viel Spaß! Diese Übung hilft uns dabei, die Saiten sicher zu wechseln. Wir starten wieder im Wechselschlag, angelegt Apoyando auf der ersten Seite mit dem Mittelfinger, dann Zeigefinger zweite, Mittelfinger dritte, bis zur sechsten Seite, die natürlich im Tirando-Anschlag angeschlagen wird und wieder nach unten. Der Daumen wandert dabei in der Luft oder die Decke entlang nach oben. Wieder nach unten. Wenn die Diskantseite spielt, ist der Daumen wieder auf der tiefen E-Seite. Starte auch mal mit dem Zeigefinger. Spiele ganz langsam in deinem Tempo mit Metronom. Ich hoffe, das Video hat dir geholfen. Du hast eine Vorstellung bekommen von den Möglichkeiten und Vorteilen der klassischen Gitarre. Vielleicht hast du auch Lust zum Üben bekommen. Das wäre natürlich das Beste. Ich verspreche dir, wenn du das 1-2 Wochen lang machst, jeden Tag am besten diese 2 Übungen, 5 Minuten mit dem Metronom, dann wirst du die Fortschritte selbst merken. Ich wünsche dir viel Spaß beim Üben. Lass mich wissen, wenn du Fragen hast, schreib's mir unten in die Kommentare und wir sehen uns beim nächsten Video. Liebe Grüße aus Wien, dein Norman.